Ein Gedanke Oft kommt ein Gedanke und lässt mir keine Ruhe Er zwingt mich zum Schreiben, sodass ich es dann tue Die Buchstammenwörter, die kugeln daher Die Gesatzeln und Strophen werden mehr und werden mehr Ich kann mich nicht stoppen, es sprudelt und rinnt Weil ich durch mein Schreiben die wahre Freude finde